Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Episode hier aus meiner Brickworld hier auf meinem Kanal. Und heute geht es, wie ihr sehen könnt, auch wieder dort weiter, wo wir das letzte Mal aufgehört haben, nachdem wir jetzt 2 Episoden lang hier am neuen Häuserblock gearbeitet haben, viele Steine verbaut haben, einiges umgebaut haben, ganz gute Fortschritte erzielt haben und auch mit dem Licht weiter vorangekommen sind, möchte ich auch hier heute weiterarbeiten. Im letzten Video haben wir hier vor allem das Dach fertig bekommen vom Donut Shop und auch hier hinten das Treppenhaus ist ganz gut vorangekommen. Wir sind auf einer Höhe angekommen, wo wir vor allem hier im vorderen Bereich mit dem 2. Stockwerk anfangen können. Hier ist ja alles schon dafür vorbereitet und da werden wir heute, denke ich, vor allem weitermachen. Hier habe ich ja testweise schon mal ein bisschen mit dem Schild ein bisschen getestet. Das muss ich noch mal ein bisschen umbauen, damit es eben jetzt abnehmbar ist. Aber hier werden wir, denke ich, heute einiges voranbringen. Ich denke auch, dass ich heute noch ein Paket von meinem Beleuchtungspartner Illuminate Your Bricks bekomme. Link übrigens oben rechts oder unten in der Videobeschreibung. Könnt ihr mal reinschauen. Ist ein super Lichtsystem, nutze ich überall in der Stadt. Um dann auch heute vielleicht noch hier unten die Bäckerei zu beleuchten. Vielleicht bauen wir da auch noch ein bisschen weiter, muss ich mal schauen. Kommt drauf an, wann das Paket kommt, wie ich heute vorankomme in dieser Episode, was ich alles schaffe, etc. Ihr wisst es ja. Ansonsten geht es gleich weiter im nächsten Cut nach der Werbung. Bis gleich. So, eines vorweg, wie geplant ist meine Bestellung mit den neuen Lichtkomponenten angekommen. Ihr seht, ich habe hier ganz viele Verbindungskonnektoren für eben die Möglichkeit, die Ebenen abnehmen zu können, ohne dass die Kabel dazwischen hängen bleiben müssen. Dann hier noch ein paar Verlängerungskabel im Prinzip, also 30 cm. Diese Lightstripes in warmweiß ist auch gleich noch wichtig. Und noch ein paar Bitlights, die sind ja überall hier eingesetzt, überall wo Lampen sind. Was ihr jetzt auch seht, ist, dass ich jetzt angefangen habe, hier nochmal ganz neu diese Etage hier reinzuziehen. Und zwar habe ich jetzt komplett die weißen Farbton hier entfernt und habe es so gemacht, dass außen eine Reihe beige ist, also in Tan, und innen drin dann erst die Platten kommen, so dass ich von außen gar nicht die andere Bodenfarbe sehe, mit der ich dann eben den Boden mache. Hier habe ich es wieder überstehen lassen, gefällt mir eigentlich ganz gut, um dann noch ein bisschen mehr Dynamik reinzubringen. Steht halt dann so weit über, dass wir hier auf den Löwenköpfen aufliegen und das Ganze wird so laufen, dass das hier ein Element werden wird, hier der ganze vordere Bereich. Das hier wird auch nochmal aufgesetzt und das hier auch nochmal aufgesetzt. Ihr seht ja, hier ist alles schon vorbereitet worden jetzt seit dem letzten Cut. Hier unten wird irgendwann demnächst noch weitergebaut. Das mache ich erst richtig zu, wenn ich mit der Verkabelung hier nach oben hin alles fertig habe. Ich habe jetzt auch hier unten noch offen, wo der große Verteiler ist. Da muss ich dann nochmal schauen, wie ich jetzt genau hier noch ein Kabel hochziehe. Ich muss auf jeden Fall noch ein Konnektorenkabel hochlegen, um hier Strom nach oben in dieses Element zu bringen. Das mache ich jetzt auch gleich noch. Und was ich wahrscheinlich auch noch mache heute ist, wie gesagt, dass wir hier noch Licht reinbringen zumindest, dass das da hinten auch erledigt ist. Und ja, einiges zu tun. Aber ihr seht, es geht voran und ich bin sehr gespannt, wie das Gebäude mal aussehen wird, wenn es fertig ist. So, dieser Schritt hat mich jetzt einige Zeit gekostet und ihr seht fast gar nichts davon. Das ist das Tolle an der Sache. Und zwar seht ihr aber zumindest, dass ich hier hinten diesen schwarzen Bereich, das sind die Konnektoren, die mir jetzt von unten Strom auf diese Platte bringen, ohne dass ich jetzt ein Kabel habe, das irgendwann immer dran hängt. Dass ich kann dieses Modul, wie gesagt, immer abnehmen. Ist ein super System eben von meinem Beleuchtungspartner Illuminate Your Bricks. Und wenn ich jetzt hier mal die Verbindung ordentlich drauf drücke und das hier fixiere, ich hoffe, das geht jetzt mit einer Hand, seht ihr, dass dieses Striplight angeht und das bekommt eben seine Energie über diesen Konnektor und ich kann die ganze Platte, die ich hier habe, komplett runternehmen, ohne dass ich ein Kabelproblem bekomme. Und das gefällt mir persönlich immer sehr gut, vor allem bei so großen Projekten. Das ist jetzt gelöst. Dazu musste ich dummerweise nochmal ein Kabel hochlegen durch diese Wand. Das heißt, ich musste hier relativ viel nochmal aufbauen, um zu diesem Konnektor zu kommen. Und das ist der Grund, warum dieser Konnektor immer noch offen liegt dort unten. Ursprünglich dachte ich, dass der 12er Konnektor eigentlich zu groß wäre, aber inzwischen wird er gut gefüllt. Also es war vielleicht doch keine schlechte Idee, den da reinzulegen. Aber jetzt geht es richtig ans Bauen. Wir bauen jetzt mal hier weiter an den Fronten. Ich weiß, dass da hinten noch was unten fehlt, das ist jetzt nicht so schlimm. Wir bauen jetzt mal hier ein bisschen weiter und hier und schauen einfach mal, wie sich das Ganze entwickelt. Ich bin selber gespannt und ich hoffe, ihr bleibt dabei. Wie ihr sehen könnt, habe ich jetzt hier mit der Front ein bisschen weiter gearbeitet. Grundsätzlich gefällt mir das Ganze auch relativ gut. Ich bringe ein bisschen mehr Licht ins Spiel. Aber ich habe gemerkt, dadurch, dass ich jetzt hier doch weiter hochgekommen bin mit den Fenstern, als ich ursprünglich gedacht habe, sind meiner Meinung nach die Fenster zu hoch. Ich stelle jetzt hier die Figur rein. Die kann gerade so rausschauen, aber es sieht eher aus, als wäre es eigentlich zu hoch. Das heißt, ich werde wahrscheinlich hier eine Reihe wieder rausnehmen und das Ganze einen Brick tiefer setzen. Ich glaube, es sieht dann besser aus, aber grundsätzlich finde ich es ganz nett, wie hier sich diese ganzen Formen nach oben durchziehen, die Fenster dann da drin sind. Dahinter wird dann eines der Büros sein von einem der Anwälte.
Und ich glaube, der hat dann so einen schönen Blick auf den Fluss, muss man ja sagen. Ich glaube, das ist ja eine ganz schöne Sache und bringt auch das ganze Gebäude hier gut voran. Also ich baue es um, baue ein bisschen weiter und dann sehen wir uns das Ganze gleich nochmal im nächsten Cut an. So sieht das Ganze auch viel besser aus von der Höhe, finde ich. Ich gehe mal ein bisschen zurück. Dann seht ihr, dass ich es eigentlich jetzt nicht großartig umgebaut habe. Ich habe einfach unten das ein bisschen geändert. Ich habe hier unten noch ein bisschen umbauen müssen, damit diese Elemente drauf passen. Ansonsten bin ich auch noch ein bisschen weitergekommen, wie ihr sehen könnt, wenn man hier mal um die Ecke schaut. Seht ihr, die ganze Ecke ist fertig. Und ich habe jetzt hier angefangen, einen kleinen Balkon einzubauen. Ich fand den eigentlich ganz nett. Die Idee kam, glaube ich, auch in den Kommentaren ursprünglich zum letzten Video. Und ich habe den jetzt einfach hier eingebaut. Ich habe den Boden jetzt einfach mal so in Dark Bluish Grey gemacht. Und das Geländer eben in Sand Blue. Und finde ich, passt eigentlich ganz gut, meiner Meinung nach. Ich habe jetzt auch hier extra noch eine Noppe platziert, damit man hier, wartet mal kurz, die Arme ein bisschen höher kriegen, hier noch jemanden draufstellen kann. Ist halt so ein kleiner Balkon, wo man einfach nur draufstehen kann, um ein bisschen runterzuschauen. Aber ich glaube, es gibt dem ganzen Gebäude nochmal ein bisschen mehr, eine schöne Optik, ein bisschen mehr Form. Und ich finde auf jeden Fall, dass das jetzt ganz gut vorangeht heute. Jetzt mit dem zweiten Stock entwickelt sich das Gebäude meiner Meinung nach ganz gut. Und ich bin auf jeden Fall gespannt, wohin die Reise noch geht. Ihr wisst ja, wenn dieses Stockwerk fertig ist, habe ich eigentlich vor, noch ein Stockwerk oben drauf zu bauen, in dem dann die Wohnungen sind. Aber ich bin mir gerade nicht ganz sicher, ob das dann vielleicht nicht zu niedrig aussieht. Das könnt ihr auch gerne in den Kommentaren schreiben. Aber vielleicht schauen wir einfach mal, wie es dann aussieht, wenn das eigentlich finale Stockwerk oben drauf ist. Ansonsten baue ich jetzt hier ein bisschen weiter und wir schauen das Ganze gleich nochmal an. So, ich denke, damit haben wir ein ganz gutes Ende für heute erreicht. Ein paar Dinge sind noch passiert, ein paar Dinge, die ihr nicht sehen könnt, ein paar Dinge, die ihr sehen könnt. Ich habe mich hier vorne mich noch ein bisschen um die Ecke, über den Übergang gekümmert. Muss man ein bisschen aufpassen, weil das jetzt zwei verschiedene Module in dem Sinne sind, weil das ist ein anderes aufgestecktes Modul als das da. Aber hier seht ihr, das wackelt schön, das heißt, es ist hier in der Ecke nicht zusammengebaut, was auch fast passiert wäre, aber es ist okay. Das Schild ist jetzt komplett in der Wand integriert. Mit der Beleuchtung gefällt mir eigentlich ganz gut. Und was ihr auch noch sehen könnt, ist, ich habe hier mal so einen rudimentären Schreibtisch angefangen für den einen Anwalt hier vorne, hier oben. Und da habe ich noch eine Lampe eingebaut. Die Verkabelung ist jetzt hier erstmal nur vorübergehend so, einfach nur, damit mal die Lampe drin ist. Ich dachte, das sieht eigentlich ganz nett aus, wenn man hier reinschauen kann, beziehungsweise von hier vorne. Da steht es momentan, ich weiß nicht, ob das der finale Anwalt bleiben wird. Der steht jetzt einfach mal hier auf dem Balkon. Aber grundsätzlich bin ich sehr zufrieden mit dem, was heute geschafft wurde. Die Beleuchtung der Bäckerei habe ich jetzt heute nicht mehr geschafft, aber das ist jetzt auch ein Thema, das jetzt nicht unbedingt das Wichtigste ist. Ansonsten sind wir hier oben im ersten Obergeschoss oder in der zweiten Etage, wie man es nennen möchte, ganz gut vorangekommen. Ich hoffe, es gefällt euch. Schreibt mir gerne in die Kommentare, was ihr vom heutigen Fortschritt haltet und auch zu allen anderen Dingen, wie zum Beispiel zum Balkon etc. Weitere Ideen natürlich auch wie immer gerne in die Kommentare. Ansonsten bleibt mir nicht mehr viel zu sagen, außer vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn euch das gefallen hat, was ihr gesehen habt, dann lasst doch gerne ein Abo da, wenn ihr es noch nicht gelassen habt. Gerne auch einen Daumen nach oben. Das hilft mir sehr, sehr viel und ich sehe einfach, dass euch das Ganze gefällt. Und dann sage ich danke fürs Zuschauen, bleibt gesund und bis zum nächsten Mal hier in der Brickworld. Und dann bleibt nur noch Tschüss.